Hallo miteinander, hier ist Rico. Ungewohntes Video auf Schweizerdeutsch. Und zwar geht es um ein bisschen ernstes Thema. Wie ihr vielleicht gesehen in der letzten Folge, also so ist es uns zumindest vorgekommen, ist so ein bisschen die Luft draussen gewesen, beim Niklas und bei mir. Das liegt ganz einfach daran, weil wir in letzter Zeit mega, mega viel zu tun haben. Neben Schweizerdeutsch, sonst halt durch Arbeiten und durch andere Sachen. Aus dem Grund haben wir uns entschieden, Schweizerdeutsch für ein kleines Zeitchen auf Eis zu legen. Wir wissen nicht, wie lange. Wenn wir wieder ein bisschen entlastet sind, rein von unserem Zeug, dann machen wir sicher wieder weiter. Aber im Moment ja, bringen wir es einfach nicht an, zeitlich. Von dem her ist das jetzt mal für ein Zeitchen für Schweizerdeutsch. Danke für mal bis jetzt, dass ihr uns immer supportet habt in dem Sinn und immer unser Zeug geschaut habt. Hat uns wirklich mega gefreut. Ich hoffe, ihr versteht es. Ja, ist cool gewesen. Peace. Natürlich Spaß, natürlich Spaß. April, April an dieser Stelle. Wenn ihr denkt, wir machen, oder wir erlauben uns jetzt einen kleinen April-Scherz hier. Ja, und in dem Sinn, Folge 34 ist jetzt online, checkt es aus. Und nächste Woche kommt natürlich wie immer am Sonntag um 6 Uhr eine neue Folge Schweizerdeutsch. Checkt es aus.